Ah, ist schon gut. Und politisch voll inkorrekt, also kannst du loslegen, wie du willst. 180'000 Euro. So, Da kannst du ordentlich kaufen. Ein Wiederholungswurf und dann noch Babes Baby ist immer gut. kaufen. Da wird der Wolf wieder munter. Haben wir noch das Budweiser Babes, ja. Ich muss jetzt etwas machen, oder? Nein, ich sollte jetzt normal starten. Also ich weiss noch, dass du hure beschissen bist zum Blocken und du überall kannst reinflippen. Irgendwie. Ja, es geht aber sehr oft schief. So. Ich muss sagen, es ist nicht so. Bring jetzt einfach mal die Hälfte der Mannschaft bei und dann beruhigt sich das Spiel schon. Ja, das ist grundsätzlich eine gute Taktik. Weil Untote. Hey. Also Nekrotik, sorry. Nekrotik Idiotik. Also, der stolze Bär. So, ich muss mich schon ein bisschen ordnen. Puschläger zerstören. Das Puschlig. Ah, ich bin im Angriff. Ja, der wäre natürlich schade, wenn er stirbt. Oh, ich bin so verwirrt, ich habe so viele Skills. Ich bin so geskillt. Du bist ein Arm. Jetzt ein paar raus. Also, der hat Wrestle. Wo ist mein anderer Wrestle? Da ist der Wrestle. So, das sind die Catches. Das ist so. Das ist der Catchy mit plus Stärke, das ist der Strippy, das ist der Dauntless. Oh, ich denke nicht überall, wo der Ball ist. Ja. Ah, da hinten sind noch meine. Ich denke, mir fehlt die Hure Wirbel. Nein, die sind nicht da. Das ist eine Illusion. Die machen gerade Pause. Ah, ja, ich dachte, wieso habe ich so wenig Spieler? Fertig. Ja. Ungarspiel. Das ist immer sehr praktisch. Freier Auffangversuch. Und er schafft es natürlich. Guter Mann. Mal da ein bisschen aufräumen. Ah, das ist natürlich auch schon gar Typ, das funktioniert dann nicht, was ich da gemacht habe. Das stimmt. Eingeschrieben. Das Gangbang auf den Bär. Ah, damn. Da liegt er! Wir hatten nur wieder Spiele. Oder zuhören, versuchen wir es doch mal mit dir. Ja, wie immer. Da ist er weg, der Reroll. Ja, aber halt, jetzt müsste ich nicht immer das hure Ball aufnehmen, ist eine Katastrophe. Ja, geht mir im Fall also. Absolut. Der Simon schafft das irgendwie mit seinem Bull Centaur Agility 2 zuverlässig, aber keine Ahnung, wie er das macht. Der cheatet so wie du bei Supreme Commander wahrscheinlich. Ah, so fest. Ja. So übel, ja. Er ist hure unfair. Ja. Wolfeskarte da. Stärke 2 irgendwo weg. Also, du musst echt aufpassen auf deinen Witt mit Stärke 4, dass ich den nicht vergesse. Ah. Gut. Einmal bleiben da. Ah, er hat seinen Dingstest geschafft. Das stimmt. Unglaublich. Ja. Dummkopf, gell. Also, überlegen wir kurz. Die können wir dann noch später riskieren. Jetzt du kannst natürlich mit dem Gewolfe für die Seite rennen, das ist mir sehr unsicher. Ja, das ist noch alles sehr unsicher, wo das hingehen wird. Ah, die standfest Pfeifen. Klonk. Ach, ist ja noch auf vier gerutscht. Da liegt der. Zwei Pluswürfe sind völlig überbewertet. Das ist so. Ich sehe, wie meine Kampfkröte grimmig schaut. Das ist Kampfkröte. Das Logo auf dem Platz. Hat das nicht ein gewisses Abschreckungspotenzial? Ah ja, doch. Hypnotoad! All hail Hypnotoad! Die noch einmal? Auch ich Angst vor ihm. Von wem? Von der Kampfkröte. Nein, vor dem Plus 1 laufen, weil es mir dort immer rührt. Aber gut, die Übergabe. Ja, wir haben schon gut Eis gewürfelt im Moment. Wie ein Ass. Yes! Das sicher machen. Ja, jetzt kommt sein Skelett ein bisschen weg rumstehen. Ist ja der einzige Skelett, das Skelett haben, sind einfach rumstehen. Es sind Zombies, bitte. Oh, Entschuldigung, oh, Entschuldigung. Oh, Nein, ganz üble sorry. Beleidigung. Ja, das ist ja. Klein Mühe geben. Ja, das ist jetzt, ich weiß, das ist ganz ein übliger Fauxpas. Lang ja nicht viel, aber. So. Aber das Kind ist der gleiche. Ich glaube, das Skelett hat eins weniger Rüstungswurf und was haben sie für mich eins bewegen? Ah, das geht immer noch nicht. Das klappt schon. Zweimal zwei plus. Schön. Oh, jetzt löhnt mal, wieso gehen die immer alle auf den Bär? Ich weiss, er ist kuschelig, er ist cool und weiss nicht was, aber löhnt doch mal in Ruhe. Mein Gott. Hey. In jeder Partie, alle immer auf meinen Bär. Das stimmt. Als hätte er irgendein Magnet im Arsch. So ein Knüppel. Ah. War's leider schon. Ja, jetzt ist die Frage, oder ich könnte es oben, aber ich glaube, der Reroll den lieber da unten, ne? Und dann schauen wir mal, was aus dieser Situation machen. Ja. Das ist okay. Das Ah, ist da ist okay. der Ball wegnehmen, hä? Ah, du verlierst den Zug. Aha. Gut, ich hätte jetzt auch nicht mehr gebraucht, hätte schon Wrestle gelangt. Ah, das Ball entreißen und. Ja, das ist natürlich mein perfekter Cage-Sprecher. Reinhüpfen, Ball entreißen. Okay, so, jetzt brauche ich aber doch immer noch ein bisschen Würfelglück, wo das nicht dazugehört. Ich bewege mich nicht. Wie, Ja, das ist jetzt natürlich schon ein bisschen suboptimal. Jetzt muss ich wirklich das blöde Go-For-It-Scheiße machen. Es ist unglaublich, wie oft es die auf die Fresse geht. Was hast du gehabt für eine Chance? 3 plus, oder was? Ja. Aber das klassische Eis. Wir haben schon so viel Eis gewürfelt innerhalb von vier Zügen. Das heißt, es gibt nur noch Sechser bei den Rüstungsbrechern oder so. 50%. Nö, das ist billiger Lineman. Das ist sein Job. Wenn es mir würde leid tun, würde ich mich entschuldigen, aber ich kann das nicht mit ruhigem Gewissen sagen. Es wird auch nicht sehr glaubwürdig überkommen, habe ich das Gefühl. Es wär eine reine Höflichkeitsentschuldigung. Nein, er hat gesagt, Empathie ist falsch. Ich muss jetzt auch so, mir geht so schlecht. Und Ah. Vorne! Ah. Schon wieder das Eis. Unglaublich. Oh, Uhr am Rand. Nein, wenn er rausgeht, kann er überall landen. Das wäre vielleicht gar nicht so die dümmste Idee, wenn ich das machen würde. Ja, er ist ein bisschen, Wladimir ist in einer bisschen prekären Situation. Oh. Nein! Ist er gerade noch gefangen? Fuck. Ja, also ich kann natürlich nicht schützen, ist nicht ganz blank gewesen. Also. Drei Würfel. Ja, also wir sind beide nicht gerade so die Würfelgötter heute. Bis jetzt nicht, aber es ist auch noch nicht so katastrophal gewesen, dass ich Ja, muss das stimmt. Also, ich muss da noch etwas frei bekommen. Ist das traurig, ich bin noch nie dazu gekommen, das Zeug da hinten zu entwuseln, weil man immer vor dem Turnover kommt. Ja, wieder auf den Bär. Und du schaffst es? Ja. Und ja, jetzt wieder auf den Bär. Was der bei eins auf die Fresse kommt, das ist unglaublich. Ich glaube, ah, er hat Rüstung 9. Okay. Da liegt er wieder mal. Ein paar 50-50er. Jetzt hoffen wir, dass nächste Runde zwei aus dem Feld rausfliegen. Und dann klappt das dann ganz schnell. Ja, aber er ist cleverer geworden, der Bäri. Ist unglaublich, gell? Ja, hat gelernt, im ersten Spiel, wo wir so. Ich glaube, wir haben das allererste Spiel gegeneinander gehabt, gell? Weiss Nein, gar nicht. zwei. Ja. Auf jeden Fall ist er dort die ganze Zeit stehen geblieben. Das ist das Spiel, das du wieder Dummkopfblech gehabt hast. Du, er ist definitiv nicht die hellste Kerze auf dem Kuchen, das ist so. Aber mit dem Ding ist geil, mit dem Unterstützen. Also, das ist eigentlich das mega starke Teil, aber hast halt noch. Und ich möchte ihn auch möglichst wenig bewegen und ich möchte eigentlich gar nicht mit dem angreifen, auch wenn er Mighty Blow hat, aber das blöde Dummkopf, oder? Je nachdem, wie er positioniert ist, wird er ihn echt nicht bewegen. Zum Verzweiflungstat. Helikopterflip. Respekt. Hä, wieso kann sich das so wenig bewegen? Aha, das ist natürlich wegen dem, jetzt muss ich anders rechnen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dort. Nein! Yes! Ah! Oh nein! Mann, du dodge mal! Das kann doch nicht so schwer sein! Was hast du? Das ist Blutsch? Ja, Blutsch ist scheiße. Blutsch ist scheiße. Ja, das ist alles ein bisschen brüchig da vorne. Mach das schnell. Schon wieder. Das war mit der Wiederholungswurf. Der ist ja die ganze Zeit stunned. Aber. Ja, ich habe nicht mehr so viel. Versuchen wir das doch mal mit dem Ball draußen. Das ist eine solide Taktik, würde ich sagen. Leider. Ja, hallo? Warte, jetzt, wenn ich wrestle, dann ist kein Turnover. Aber ich gehe gleich auf die Fresse. Also tun wir lieber nicht benutzen. Das ist jetzt wegen Cole ein bisschen unschön. Aber so müsste ein Turnover sein. Und ist gerade der Ball gefangen. Nein! Nein, so kann ich nicht arbeiten. Verdammt, ich lieb dich. Ich lieb dich nicht. Es ist halt immer noch nicht so super toll. Ey. Also, der muss sterben. Das schaffe ich, indem ich den Idioten weg tackle, so, oder? Ja, das ist der Plan. So, jetzt machen wir wie immer Szenario, wenn es schief geht. Und schief geht es ohnehin immer. Das sind beides Catcher da unten, die stehen relativ sinnlos. Wobei grundsätzlich gar nicht schlecht und doch ein bisschen geblockt wird. Ja, machen wir es so. Könnte ich noch einen mehr? Nein. Tackle him! No, bitte. Aha, jetzt haben sie sich Blitzer gebraucht, das war so dumm gewesen. Also, wenn wir ihm eins in die Fresse hauen, der ist stunned, der kommt aber wieder. Zwei plus Ausweich ist zum Kotzen. Ja, wenn es nicht gerade wieder das Eis gibt. Also der kommt, der kommt, der kommt. Den können wir halt mal alle an. Der kommt immer noch an. Nein! Oh nein! Oh, ey, wir würfeln Eis, das ist ja unglaublich. Okay, der lebt da noch ein bisschen gefährlich, dann müssen wir auch gescheiter da weg, oder? So viel Eis können wir nicht haben. Mal kann man schon. So, Bär! Guter Bär! Es darf auch mal etwas sterben. Ja, das Beste, was ich machen kann, ist, glaub, gar nicht so übel, oder? Muss noch einen schnellen Check. Der kommt an, aber der hat da schon rechts gewürfelt. Ja. Das macht man mit Stefan. Das ist ganz, ganz böse. So. Eins, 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 eins. Ja. Gott sei Dank. Verhindern. Ja, jetzt ist natürlich immer die Frage, willst du da noch anfangen, ein bisschen nütschen, in der Hoffnung auf ein paar SSP ohne Reroll? Da gibt es einen Double Skull und du hast geschissen. Nein, komm, auf ein kurzes Schwert los. Kratz. Die Kampfkröte! Puh. Okay, also ich habe gelernt, dass vorne geht nicht, was ich da das letzte Mal wieder mache. Ich bin einer weniger, ich habe einen aus, du hast einen. Ich habe einen Ersatzspieler gehabt, haben wir noch gleich viel. Die wollen wir nicht. Wer darf sterben? Du. Nach vorne! Und ja, das gibt es noch das Umgemüpfe, das kennen wir ja. Und die wäre natürlich unschön. Also der in der Mitte, der stört die anderen nicht. So, dass wir gerade noch die Regel abgesteckt haben. Okay. Dann, der steht da gut. Dann dreimal Catcher. Ist das schlau, was ich da mache? Weiß es nicht. Also. Sieht nicht schlecht aus. Ja, ist natürlich da eine Schwachstelle, wenn der Weg nicht ist. Aber die Schwachstelle kann auch da vorne sein und die Weg nicht ist. Dann lieber da wie dort, oder? Oder eigentlich. Du wirst natürlich jetzt so ein Verzweiflungs... Was hast du noch? Zwei Züge? Du wirst jetzt natürlich voll Risiko machen. Ja, also schau mal. Aber würde ich an der Stelle ja genauso machen. Das ist so. Ich muss jetzt eigentlich versuchen, einen Durchbruch zu machen. Ja, es gibt so zwei Stellen, die nicht so toll sind. Ich glaube, so gewisse Präferenzen sind ersichtlich. Jawohl! So, und jetzt ein Blitz oder ein Perfect Defense, bitteschön. Wie immer in die Mitte. Und dann geht er wahrscheinlich raus. Ah. Oh. Schade, Touchback war gut gewesen. Ja gut, Alitra wäre nicht. Ja klar, Touchback ist dich gelb, wenn du gerade gefangen hast. Aber es sieht nicht schlecht aus für dich, würde ich sagen. Aber ich auch. Sei zärtlich. Gut, einfach kein Reroll mehr. Hin auf der. Nein! So. Es gibt kein Gell? Nein. Jetzt haben wir den Weg schon mal frei gemacht. Jetzt gehe ich den Ball holen, renne vorne, gebe mir den Wirbel und renne aussen rum. Und das ist die Theorie. Solide Taktik, ja. Praxis. Jetzt kommt einfach das Problem. Jetzt kommt die Praxis. Das Problem ist, du willst es noch nicht schon, machst du ein Double Skull. Ich möchte jetzt zuerst mal da noch. Oder du tust nicht nicht schon, machst Ballhandling und wirfst jetzt sonst irgendwas aus. Aha, ein Half Skull haben wir schon gehabt. Den nicht. Also, schau. Aufnehmen. Für laufen. Ohne Würfeln, das schafft er. Ballübergabe. 3 plus. Aha. Whee! Du bist das Elfenteam, du grazil wie eine Elfe. Und da läuft einer, Wolfi. Hoffen wir einfach, dass du gut Pech beim Würfeln hast nachher. Oh, das will ich nicht ausschliessen. Ich wollte eins weiter. Echt? Aber den brauchst du nicht, oder? Du hast 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, du brauchst ihn nicht. Wieso hast du jetzt gemacht? Ui. Weil ich zu weit am Rand haben wollte und wenn du nachher anfängst zu mauern, halt, dass ich wieder Bewegungsfreiheit habe, war der Plan gewesen. Ja, ich glaube, das Risiko hätte ich nicht gemacht. Du brauchst nur 7 hier, da könntest du sogar noch einen ausweichen. Das ist aber Block. Ja. Und grosse Mauern wie ich nicht können. Niemand sagt, man will eine Mauer bauen. Ja, genau. Nicht, ja. Soweit ich weiß, ab heute Morgen. Da, das machen wir aber noch. Leider ist es spät. Aber zuerst. Ja, jetzt ums grosse Nütschen, das ist okay. Uiuiui, Schweinekram. Den nicht. Nein. Gut, dann haben wir auch schon im Block da. Jetzt alles zwei Plusser, aber immerhin. Ach, du hast alles selber benannt, ne? Ich komme auf Igor. Igor, der Schreckliche. Ja, schau mal an. Er ist wirklich. Also, es ist halt. Oh ja, gut, das war jetzt der eine Weg zu ihm gewesen, aber Er bringt sich selber um! Ich kann nicht mal, ich bin unschuldig. Ich bin unschuldig, ich möchte es einfach anmerken. Er hat sich beim Eis Er hat sich selber umgebracht. Hat er sich das Knick gebrochen. Willst du mich verarschen? Ah, episch. Nicht gerade Blitz mit dem. Nein, ich tue grundsätzlich Ah, nein, mit nicht, dem wenn es nicht Dummkopf, gell, notwendig da ist, mit dem kommt's Dummkopf Ja. spritzen. Stimmt. Warte jetzt mal, das ist mein Strip Ball. Der ist wahrscheinlich angebracht, ja. Von da, dann machen wir da noch. Oh. Oh. Ich habe keinen Reroll mehr. Warte jetzt mal schnell wieder. Ich komme mit. Hey, So. nein, das ist jetzt gesagt, wo Himmel kommt. Bin da. Boris Schnappbarm, das ist mal ein Söldner, den ich mir zugetan habe, den ich übernommen habe ins Kader. Der hat den am liebsten den. Hat keinen Block. Das ist nur scheisse. Ja komm, schieb mich raus. Aha, ich kann nicht wütend, muss man gar nicht überlegen. So. Dann wrestlen wir mal. Ah, das ist jetzt scheiße, dass du dort den noch hast. Da kann ich nicht viel machen. Der wäre ein bisschen besser. Wobei, der ist ja ein Dodge Monkey. So. Ah, ist ja nur 2 plus. Hör doch mal auf, die Scheiße ein, du blöder Naffel. Ja. So. Ah, wie kann man noch so viel Eis würfeln? Recht gescheiten. Dem Saubär. Weg. Schiebt den Blitz weg. Macht er den was falsch. Oh, leck, sind mir geile Würfler, ey. Ich bin der einer König, du hast schon zweimal Double Skull gemacht. Unglaublich. Ah, der hat da die Tentakel, hä, wo man. Yeah, ich klammerschwanz dich. Ah, Ja gut, möglich ist es noch. Es ist unhure Würfel, ja. Ja. Also mit ganz, ganz viel Glück ist es noch möglich. Ich sag nur, der Simon könnte das. Ja. Und zweifle ich nicht daran. Kommt heute nichts, hat er etwas gesagt? Ich habe keine Ahnung, was heute mit dem Simon ist. Ob der kommt oder. Wahrscheinlich ist die Tochter wieder am Terror machen. Das ist gut. Ich mag nicht schlafen. Hey, jetzt wird man das Warhammer machen. Man kann nicht am Ball vorbeigehen, ohne den Ball aufzuheben. Ja, was willst du mir jetzt noch fehlen? Also sicher. Nein, ich möchte eigentlich. Da. Du willst durch den Ball durchlaufen. Also mit Lieb kannst du das im Fall? Ja, habe ich aber nicht. Oh. Also, ganz neu auf. So. Hier ist einer weg. Mein Gott, mein halbes Team liegt am Boden. Ich spiele Necromantics auch mit der DBBL. Ich habe zwar einige Spiele mitgemacht, ich finde es ein mega geiles Team. Was mit der was? Mit der DB? Mit der Necromantic. Ah, okay. Ja, ich hoffe, die kommen in der Retour. Jetzt haben wir zwei wichtige Spieler raus. Das sind einfach geil. Ich meine, mit Wölf und Wick hast du einfach eine geile Geschwindigkeit. Und dass die anderen dann so lahm sind, das spielt gar nicht wirklich so die grosse Rolle, weil eben mit den Zombies du einfach ein bisschen blockieren und im Weg rumstehen, die tun dir auch nicht weh, wenn sie umgehauen werden. Ich finde es auch eine recht geile Mannschaft, du hast so den Ausgleich. Du kannst prügeln, aber du kannst auch mega schnell Spielzeug machen mit den Ghoulies und den Dingen. Aber Flash Golem mit dem Stand Firm, das ist so geil, dass man einfach so, nein, ich bewege mich nicht. Und ich gehe immer wieder rein, dass sie das übersehen. Und dann ist wieder so eine ganze Zugstrategie am Arsch. Also schau jetzt, glorreich. Ich baue einfach 2, 5 plus. Ah. Ja, no. Ja, no, okay, das ist ja verlangt gewesen. Verdammt. Ja, das sind jetzt zwei wichtige Spieler rausgehauen, die müssen wiederkommen. Wir Ich muss eigentlich töten, du musst nie. Da, Nein, ich kann halt, nicht. Du hast jetzt selber töten, hör auf! Du hast mich nicht einmal angelegt. Das ist Ich hab das nichts gemacht. Nur eins extra Feld, lululu, bam, Knick gebrochen. What the fuck? Musst du dir vorstellen, was passiert bei einem wichtigen Spieler. In beim Bärchi. Lululu, bam. Demütigung. So, Mighty Blow. Könntest du ein bisschen Mighty Blowen, so zur Abwechslung. Es darf auch gerne mal etwas rausgehen bei deinem Team, du. Meine Fresse. Ah, okay, gut. So viel zum Genütschen. Du bist eine geile Sicht. Ein SP gefarmt. Noch ist sie noch so ein Zeug umeinander rennen. Einsatzzeichen vom Trainer. Alter. Okay, einer ist wieder retour gekommen, immerhin. Mit Tutti bleibt tot. Was soll mit dem passieren? Ist halt der Nekromant vorbei, so. Da habe ich jetzt gerade. Nein, das ist wieder ausgeglichen. Ich habe keinen Ersatzspieler. Ne? 1, 10. 4, 8, 10, ja, beide beide 10 10. unterwegs. So, jetzt greife ich mal an. Also kann man schon überlegen. Ist Dauntless eigentlich nur im Angriff? Das ist Attempts to block, ja. Das ist nur für Angriff. Schade. Der hat 6, der hat 7. Auf der anderen Seite bringen wir natürlich überhaupt nichts. Ne, dann nehmen wir den, das wird der Waldträger. Okay, was haben wir da vorne? Igor der Schreckliche. Zwei Zwei Blockis. Nein, die brauche ich ja gar nicht. Der Igor ist ja. Der Bär, der Puschlig tut ja da puscheln. Fürs machst du meine Symmetrie kaputt, indem du da meinen Blitz rausgehauen hast. Schande dich mal. Ja, ich habe mir fehlt im Fall auch ein Spieler. Ich sage mal, 10 Spieler ist verdammt doof. Kannst nicht die schöne Mitte. Ich möchte einfach mal anmerken, du hast dich selber gekillt. Einfach so fürs Protokoll, so, weißt du, so. Ja, aber wahrscheinlich, weil noch einer von dem Publikum abgelenkt hat oder so. Ja, natürlich. Er Yeah. wird die Gemeinheit über seine Mutter reingeschrien. Oh, Oh, das ist nicht geil. müsste nicht sein. Also, nützen wir mal eine Runde. Yes, sehr schön. Guter Mann. Und das wiederholst du gerade. Und jetzt machen wir Mighty Blow auf die Igor. Und ein mächtiger Schupf. Ja, ich weiß, was passiert. Ja. Ganz hast du am Anfang mega bla gefunden, aber es kommt im Fall doch noch recht Hände rein. Also ich Ja, will jetzt es nicht ist so. neben einer Beförderung. Aha, genau. Aber es, Ist zu wenig stark, aber sich doch, wenn du schon im Weg liegst, dann liegst du wenigstens am richtigen Ort im Weg, weißt Definitiv. Nee, ich finde es ein geiles Skill, wirklich. Also nicht über, aber praktisch jetzt mal. Ich wäre schon geil, dem huren Wolf aus in die Fresse zu geben. Wrestle. Ich weiß gar nicht, ob das einen Rüstungsbruch gibt. Nein, das ist überhaupt nicht Rüstungs... Nein, es gibt keinen Rüstungswurf. Schade. Ich glaube, sie hebt sich auch jetzt irgendwie eher fest am Boden laut Regeln oder laut Beschreibung. Nicht. So, zum Berg kuscheln. Ach, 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 was machen wir da? Also ich würd ins Gras liegen und einen Grasengel machen.